Manchmal braucht es nicht viel, um das Beste herauszuholen. Die WAGO Stromversorgung Base mit Basisfunktionalitäten bietet alles, was für eine zuverlässige und kosteneffiziente Energieversorgung benötigt wird. Mit der bewährten Push-in-Cage-Clamp von WAGO lässt sich die Verdrahtung direkt an der Front vornehmen. Mit nur 56 mm Breite bei 20 Ampere spart die Stromversorgung Base Platz und liefert gleichzeitig volle Power. Und auch bei extremen Temperaturen bleibt sie zuverlässig. Von frostigen -30 bis zu heißen +70 Grad Celsius. Bis zu 94% Effizienz. Das bedeutet weniger Energieverlust und mehr Performance. Und das alles bei einer MTBF von 1 Million Stunden. WAGO Stromversorgung Base. Einfach, effizient, zuverlässig.